Ja, einen recht schönen guten Morgen. Zweites Video heute von Thierry, was ich übersetzen möchte. Mir ist gestern noch ein bisschen was eingefallen. Vor allen Dingen Engagement, eine gute Übersetzung wäre hier in dem Kontext Entschlossenheit. Außerdem Regeneration habe ich gesagt, auf Deutsch sagt man wohl eher Regenerierung für Regeneration. Aber erstmal direkt zur Übersetzung vom zweiten Video von Thierry, von seiner Serie. Also. Bonjour, c'est un plaisir de vous retrouver pour cette deuxième journée. Hallo, guten Morgen. Es ist eine Freude, euch wiederzutreffen für diesen zweiten Tag. De notre petite série sur le jeûne, Von unserer kleinen Serie übers Fasten. qui est là autant pour commémorer d'une certaine manière la série de vidéos que j'avais faite il y a 2 ans sur le jeûne, Die dafür da ist, einerseits um nochmal zu gedenken an die Serie, die ich vor 2 Jahren gemacht habe übers Fasten, 2016, die halt sehr ausführlich ist, ne, die ihr euch auch anschauen könnt und solltet. série fondamentale de vidéos sur le jeûne que vous pouvez toujours aller revisionner. Das sind die Grundlagen zum Fasten, ja? Also kann man immer wieder anschauen. Die werde ich übrigens, glaube ich, nicht mündlich übersetzen, weil die 10 Minuten Originalvideos hier von Thierry, also mit der Übersetzung mündlich, das sind dann 30 Minuten Videos, ja? Also weit mehr als das Doppelte, das Dreifache. Und das sind die Originalvideos von den alten Videos, das sind 30 Minuten und die sind sehr ausführlich. Vielleicht mache ich das schriftlich, aber das ist viel Arbeit und muss ich mal schauen. Que pour vous donner la motivation par des petites vidéos simples et pratiques de Und das hier ist eben mehr, um euch mit kleinen, einfachen, praktischen Videos zu motivieren, um sich direkt ans Fasten um sich am Fasten auszuprobieren. commencer dès à présent à vous mettre Von jetzt an. à jeûner. Et on va essayer aujourd'hui d'expliquer ce que c'est le jeûne, ce que c'est que le jeûne et très simplement Und heute werden wir versuchen, was ist denn eigentlich Fasten? Und ganz einfach, qu'est-ce que ça fait dans le corps. Parce que le was macht das im Körper? but c'est d'essayer de vous montrer qu'il n'y a pas d'expérience de guérison qui Also das Ziel ist es, euch zu zeigen, dass es keine wirkliche Heilungserfahrung gibt ne soit une expérience de jeûne et de repos. ohne Fasten und ohne Ruhe, also Ruhe und Erholung. Also weil für ihn Fasten ist Ruhe und Erholung und Ruhe und Erholung kann nicht ohne Fasten sein. C'est impossible parce que le jeûne et le repos sont les modes de fonctionnement, c'est Weil Fasten und Erholung, das sind Funktionsweisen, la porte, on va dire, c'est la porte par laquelle il faut passer obligatoirement pour das ist die Tür, durch die man unbedingt durchgehen muss, que les mécanismes de nettoyage, de régulation, d'équilibrage, dass die Mechanismen von Reinigung und von Gleichgewicht wiederherstellen, d'élimination et de régénération dans le corps von Eliminierung und Regenerierung im Körper, puissent advenir. dass das überhaupt stattfinden kann. Le jeûne est le passage obligé. Le Das Fasten ist die obligatorische Passage, also man muss da durch. repos est le passage obligé. Et Die Erholung ist die obligatorische Passage, also das unvermeidbar ist. vous comprenez pourquoi le jeûne a eu pendant si longtemps finalement relativement mauvaise presse. Ja, und versteht ihr eigentlich, warum das Fasten eigentlich so lange Zeit so einen schlechten Ruf hatte? Parce que c'est une méthode qui est gratuite, Weil es eben eine kostenlose Methode ist, qui est simple, qui est accessible à tous, qui die ist einfach, die ist für jeden zugänglich. ne demande aucune compétence particulière pour la mettre Man braucht nicht irgendwelche besonderen Kapazitäten oder Fertigkeiten, Kompetenzen, en place, connaître quelques principes et puis après c'est réglé. Et ces um sie durchzuführen. Man muss einige Prinzipien verstehen und dann ist gut. principes vont vous être présentés au cours de ces vidéos, Und diese Prinzipien werden euch halt vorgestellt in diesen Videos. alors que de l'autre côté, eh bien, tu as toute une Und dann auf der anderen Seite hast du eben so eine ganze Artillerie voll von artillerie de solutions extérieures, toutes plus compliquées, toutes von äußeren Lösungen, die kompliziert sind plus ésotériques, toutes plus coûteuses les unes und esoterisch und auch kostenaufwendig que les autres, qui prétendent arriver à te guérir. Donc, und die behaupten, dass sie dich heilen können. Ne? puisque tu as tout ça en toi et que c'est là, Und du hast alles hier in dir drinne und es ist da. que c'est gratuit, que c'est inné, que c'est propre à chacun, Es ist angeboren, es gehört jedem.
Es ist jedem zugänglich, es ist jedem eigen. que tout le monde l'a et qu'il n'y a pas un élu et les autres qui ne le sont pas, mais il y a Jeder hat es gibt keinen Auserwählten und die anderen haben es nicht, sondern jeder ist auserwählt. tous des élus, ben, tu comprends que la seule moyen de te faire éviter ça, c'était de perdre. Also verstehst du auch, das ist die einzige Möglichkeit, das nicht zu benutzen. Das war Persuadé que ça n'existe pas. Donc il y a das war eben zu sagen, ja, das gibt es nicht. Ja, rien. Le jeûne est dangereux, le jeûne ne sert à rien, das Fasten, das ist gefährlich, das Fasten, das nützt nichts. le jeûne n'amène rien. Mais en fait, c'est totalement Das Fasten bringt nichts, das führt zu nichts. Ja, aber es ist eben falsch. Ne? faux. Et alors, que se passe-t-il dans le jeûne? On va faire simple, on va faire Also was passiert beim Fasten? Wir werden es mal ganz einfach machen. court dans ces vidéos. Que se passe-t-il dans le jeûne? Bien, jeûne, il y a, je vous ai dit, l'engagement, la dimension de l'engagement mental. Also ich habe euch gesagt, zum Fasten, da gehört die Entschlossenheit, ne? Diese Dimension der Entschlossenheit, Engagement. Extraordinaire. La dimension de la foi extraordinaire. Monsieur, Dann die Dimension des Glaubens, also das sind beides außergewöhnliche Sachen, das ist schon mal wichtig. sur le plan physiologique, que se Glauben und Vertrauen. Ja? Und jetzt auf einer körperlichen Ebene. passe-t-il? Pour comprendre ce qui se passe dans le jeûne, on va faire un tout petit schéma Ich werde euch ein kleines Schema machen, um das besser zu verstehen. des deux modes de fonctionnement global du corps. C'est un Es gibt zwei hauptsächliche Funktionsweisen im Körper. mode de fonctionnement qui implique le système nerveux, le système endocrinien, le système Hauptsächlich ist da das Nervensystem betroffen, das Hormonsystem, das Kreislaufsystem. circulatoire. Mais globalement, dans le corps, il y a deux modes de fonctionnement. Il y a le Aber im Groben und Ganzen gibt es zwei Funktionsweisen im Körper. mode action et il y a le mode repos. Es gibt den Aktionsmodus und es gibt den Ruhemodus. Donc on va l'écrire là, le mode Schreiben action, Sie mal hierher. Aktionsmodus et ici, le mode repos. und hier Ruhemodus. Chacun de ces modes a des caractéristiques particulières. Il y en a Also beide von diesen Funktionsweisen haben ihre eigenen Charakteristiken und beide sind wichtig. pas un qui est mieux que l'autre. Und keiner ist besser als der andere. On va voir que le problème dans notre société, c'est qu'il y a un déséquilibre profond entre ces Das Problem in unserer Gesellschaft ist eben nur, dass es ein unglaubliches Gleichgewicht, ein tiefes Gleichgewicht, Ungleichgewicht. Es gibt ein großes Ungleichgewicht zwischen diesen beiden Modi, zwischen diesen beiden Funktionsweisen. deux modes et qu'on est en permanence en mode action et pas suffisamment en mode repos. Das ist nämlich, dass wir immer die ganze Zeit in dem Aktionsmodus sind und nicht genug im Erholungsmodus. Bon, mais sinon, l'important, c'est de rétablir la balance entre les deux. Aber das Wichtige ist einfach nur, dass man das wieder ins Gleichgewicht bringt, diese Waage. Und es heißt nicht, dass der Ruhemodus besser ist oder der Aktionsmodus, sondern man muss halt beides haben und im Gleichgewicht sein. Was eben nicht der Fall ist in unserer Gesellschaft. En mode action, que se passe-t-il? Le mode action est un mode qu'on dit catabolique. Also was passiert im Aktionsmodus? Man sagt, er ist katabolisch. Katabolisch habe ich mal nachgeschaut, ja. Katabolismus gehört zum Metabolismus. Metabolismus ist das Ganze. Es gibt die zwei Sachen, Katabolismus, Anabolismus. Und beim Katabolismus werden eben Sachen abgebaut, ne, wie die Zucker und die Fette, um Energie zu gewinnen. Also Katabolismus heißt Abbau. C'est-à-dire que le mode action, il détruit, hein, il consomme les ressources. Das heißt, der Aktionsmodus zerstört, er konsumiert. Also zerstören im Sinne von abbauen. Donc consomme les ressources. Die Reserven baut er ab. Donc les ressources du corps, les micronutriments, les nutriments du corps, Auch die Mikronährstoffe, ja? Also nicht nur Fette und Zucker, sondern Mikronährstoffe, auch Vitamine und Mineralien werden also nicht abgebaut, aber die Reserven werden aufgebraucht. Ressources. Comme il consomme les ressources comme un moteur qui fonctionne, un moteur consomme de l'essence, Und weil der Körper in dieser Phase die Reserven benutzt, genauso wie ein Motor Benzin verbraucht. qu'il produit? Il produit des gaz d'échappement. Und der Motor verbrennt halt das Benzin und produziert dabei entstehen Abgase. Mais tout organisme vivant qui consomme produit des déchets. Und jeder Organismus, der konsumiert und produziert eben auch Abfall, Déchets, Abbauprodukte. Donc production de déchets. Also das ist auch so ein Punkt, der dazugehört. Produktion von Abbauprodukten, also Entstehung von Abbauprodukten. Et à la longue, épuisement. Und langfristig Voilà les Erschöpfung. caractéristiques. Das sind Donc die catabolisme, consomme les ressources, production de déchets, des épuisement. Aktionsmodus. À l'inverse, on a un mode repos. Et le mode Und auf
der anderen Seite haben wir eben den Erholungsmodus, den Ruhemodus. Le repos, quelles sont ses caractéristiques? Eh bien, on dit qu'il favorise l'anabolisme. Anabolique. Da haben wir halt hier den Anabolismus. Ne? Und der Anabolismus ist eigentlich der Aufbau von Stoffen. Anabolique, ça veut dire que ça favorise la construction, l'élaboration des tissus, des structures du corps. Also aufgebaut, es werden hier halt eben Gewebe wird hier aufgebaut, ne? Körperliche Stoffe, also zum Beispiel Muskeln. Da hier jetzt verstehen wir auch, ne, wenn im Sport, ne, wenn wir keine Ruhephasen haben, dann können die Muskeln auch nicht aufgebaut werden. Ensuite, eh bien, il ne consomme pas des ressources, il ne produit pas des déchets, au contraire. Und hier werden keine, also in diesem Modus werden keine Reserven abgebaut und es werden auch keine Abbauprodukte entstehen auch hier nicht. Élimination des déchets. Sondern es werden hier diese Abbauprodukte werden hier eliminiert, also die werden ausgeschieden aus dem Körper. L'élimination des déchets se passe uniquement dans une expérience de repos. Und das passiert wirklich nur in dieser Ruhephase. Ne? In der Aktionsphase werden die ganzen Abbauprodukte werden eben nicht ausgeschieden. Régénération. Regenerierung. Régénération. Retour à l'homéostasie de l'organisme. Und die Rückkehr zur Homöostasie, ne, habe ich gestern schon mal gesagt, dieser harmonische Zustand, zu dem lebende Systeme automatisch zurückkehren, wenn man nicht interferiert, wenn man nicht reinpusht. Anabolisme, ça c'est les caractéristiques du mode de repos. Et je ne sais pas si vous vous rendez compte, mais finalement, tout notre mode de vie est omnubilé par le mode action. Et attention. Und ich weiß nicht, ob ihr euch bewusst seid, aber unsere ganze Lebensweise ist halt besessen von diesem Aktionsmodus. Ja? Wir sind die ganze Zeit am Rennen. Hein. Action physique, action mentale. Achtung, damit meint er nicht nur die physische, also die körperliche Aktion, die körperliche Aktivität, sondern auch die mentale Aktivität. Ta tête, ça tourne en permanence. Also wenn es in deinem Kopf die ganze Zeit rattert, ne, c'est de l'agitation, c'est de l'action. Et d'ailleurs, Aktivität und Bewegung. C'est l'un des problèmes à notre époque, c'est que und das ist das Problem unserer heutigen Epoche, ja, unserer heutigen Zeit. Globalement, si le mode action est activé par une activité physique, ton activité physique, tu le fais quelques heures dans la journée, puis après ça s'arrête. Also wenn dieser Aktionsmodus durch körperliche Aktivität entsteht und hervorgerufen ist, dann ist es eigentlich in Ordnung, weil es sind ein paar Stunden Training vielleicht oder Arbeit am Tag und dann ist gut. Il y a peu de risques, hormis surentraînement. Und es gibt eigentlich wenig Risiko, außer vielleicht bei Übertrainierung, ne, wenn man zu viel trainiert. Il y a peu de risque d'épuiser le corps par trop d'action. Dass man den Körper dadurch erschöpft mit zu viel körperlicher Aktivität, weil wir dann schon irgendwann mal automatisch aufhören. Ne? Wenn der Körper müde ist, dann hören wir einfach auf. Außer wenn wir uns halt, außer dieses Übertraining, ja, wenn wir wirklich zu viel machen. Par contre, quand c'est dans ta tête que tu cours, allerdings auf der anderen Seite, ne, wenn du in deinem Kopf rennst die ganze Zeit. C'est dans ta tête que tu cours un sprint en permanence H24 et que ça ne s'arrête jamais. Wenn du in deinem Kopf die ganze Zeit sprintest, 24 Stunden, ohne dass es jemals aufhört. Jamais, alors à ce moment-là, tu peux rapidement passer en suractivation du mode action. Dann kannst du ganz schnell in diesen Aktionsmodus, Entschuldigung. Der Aktionsmodus kann halt dann überaktiviert werden, ja, und dann kommt man ganz schnell in so einen Burnout rein. En mode action, le problème du mode action, c'est que s'il est prépondérant, on consomme trop vite et on produit trop de déchets. Das Problem ist, wenn man halt die ganze Zeit im Aktionsmodus ist, dann konsumiert man zu schnell, also man baut zu schnell ab und es gibt zu viele Abbauprodukte, zu viel und zu schnell. Et d'ailleurs, c'est l'une des caractéristiques de notre société, c'est qu'on consomme de manière beaucoup trop rapide. Und übrigens auf einer gesellschaftlichen Ebene, ne, ist das eben unser Problem. Wir konsumieren zu schnell. Des ressources à renouvellement relativement lent. Et wir konsumieren unsere Reserven, unsere Ressourcen, ne? Also jetzt auf einer globalen Ebene, Erdöl oder also die ganzen Erdöl, also Kohle oder ja, das wird zu schnell verbraucht und es braucht zu lange Zeit, dass es wieder aufgebaut wird. Se retrouve confronté à un problème de déchets. Und wir haben eben
zu viele Abbauprodukte. Le problème de déchets n'était pas le problème des déchets eux-mêmes, Das ist eigentlich kein Problem, ne? Abbauprodukte. Ein Abbauprodukt an und für sich ist nicht das Problem. mais le problème de la surproduction de déchets. Es ist eben nur, dass wir zu viel davon haben und das überproduzieren. Wenn es alles ein bisschen langsamer wäre, dann hätte es eben Zeit, die Abbauprodukte, dass die wieder in den Kreislauf reinkommen und dass es wieder natürlich ist. Et à l'échelle du corps, c'est exactement la même chose. Le repos, Und auf dem Körper ist es eben genau dasselbe. c'est l'anabolisme, l'élimination des déchets et la régénération. In der Ruhephase haben wir den Anabolismus, das Ausscheiden von den Abbauprodukten und die Regenerierung. C'est l'activation d'un système nerveux qu'on appelle parasympathique, Parasympathikus. alors que de l'autre côté, c'est l'activation d'un système nerveux qu'on appelle le sympathique Und auf der ou anderen Seite orthosympathique haben wir den Sympathikus. dans l'ancienne nomenclature. Früher hat man den Orthosympathikus genannt, jetzt sagt man nur noch Sympathikus und Parasympathikus. Habt ihr bestimmt im Biologieunterricht schon mal gehört. Globalement, Also das Zusammenspiel von den ganzen Systemen, ja, Kreislaufsystem, Hormonsystem und Nervensystem. le système nerveux sympathique, c'est la pédale, alors on va le mettre là, la pédale d'accélérateur, Also mal einfach gesagt, ne, vom nervlichen her, Sympathikus ist Gaspedal und Parasympathikus ist die Bremse. le système parasympathique, c'est la pédale de frein. Il s'agit Ja, ich finde ein bisschen, also eigentlich reicht es nur, man muss hier nicht unbedingt mit Bremse arbeiten, ne, wenn man nur vom Gaspedal runtergeht, finde ich, das ist schon Parasympathikus. pas de passer son temps sur la pédale de frein, mais Er sagt nicht, dass man die ganze Zeit auf dem Bremspedal stehen muss, ne? si tu as ton pied sur la pédale d'accélérateur, il est bon de commencer à découvrir la pédale. Aber wenn du die ganze Zeit nur Gas gibst, dann ist es vielleicht auch gut, mal ein bisschen abzubremsen und ein bisschen zu entschleunigen. De frein. Que se passe-t-il quand on se met à genoux? Eh bien, quand on se met à genoux, Also was passiert jetzt, wenn wir fasten? on se met au repos. D'abord, à minima. Dann fängt man halt an, sich auszuruhen schon mal. Das ist die Hauptsache, ne? Also das ist das Essentielle daran. Repos digestif. Voilà. Also mindestens schon mal die Verdauungsruhe, also Verdauungserholung. Jeûner, d'habitude, c'est s'abstenir volontairement d'alimentation. Also normalerweise ist halt Fasten, dass man abstinent ist vom Essen. Ne? Bon, Sonst à ist es minima, kein, sinon c'est pas du jeûne. das ist das Mindeste, sonst ist es kein Fasten. Donc déjà, tu te passes de nourriture. Donc, Also, tu schon mal hast du keine Nahrung. es au repos digestif. Repos digestif, ça veut dire qu'au niveau du système digestif, tout ça, ça va se passer. Also Verdauungsruhe, also wird das hier alles passieren, Anabolismus, Ausscheidung von Giftprodukten, also von Abbauprodukten und Regenerierung. Anabolisme, élimination des déchets, régénération. Ça, c'est ce qui se passe au niveau du système digestif. Si tu te mets globalement au repos, si tout ton corps est au repos et surtout que tu cultives Wenn du dich, also ganz allgemein, in eine Ruhephase begibst, dein gesamter Körper. le repos mental, et ça, on aura toute une petite série de vidéos là-dessus. Si Und auch halt, das bedeutet auch Ruhe für den Geist, ja? Ruhe für mentale Ruhe. Und da macht er nochmal extra ein Video dazu oder eine Serie von Videos. tu cultives aussi le repos mental, et ce repos mental, cette quiétude, cette confiance, cette Die Friedfertigkeit, ja? Das Vertrauen, ja? Das ist die mentale Ruhe, dass man sich entspannt. foi, elle peut s'appuyer sur Und das ist nur möglich durch das Vertrauen und durch den Glauben auch. Also er sagt Glauben, ne? Aber allgemein ist so ein Urvertrauen, kann man auch sagen. les mécanismes du connaissance du vivant. C'est-à-dire que si tu sais que Und dieses Vertrauen kann man halt auch haben oder basiert sich auch darauf, dass man die Mechanismen, was er hier gerade erklärt, ne, die Mechanismen des Lebendigen, wenn man die versteht, wenn man weiß, was passiert, dann kann man sich auch entspannen und Ruhe haben. Da muss man nicht immer Angst haben, ja Mist, was passiert, jetzt muss ich was machen. Nee, man kann vertrauen, wenn man weiß, wie es abläuft. le vivant, à partir du moment où tu te mets au repos, va vers le meilleur, Wenn du verstehst, dass ab dem Moment, wo du dich ausruhst und wo du in der Ruhephase bist, dass dann alles besser wird, dann t'arrêtes de t'inquiéter hörst du endlich mal auf, dich zu beunruhigen. et tu commences à jeûner. Und du fängst an mit Fasten. Plutôt que de tourner en boucle et de dire ah, et si j'avais ceci, si j'avais cela, et Und anstatt die ganze Zeit im Kreis zu drehen, ach, wenn ich jetzt das hätte oder wenn ich dies hätte. oncle est mort du cancer et ainsi de suite. Oh, mein Onkel, der ist an Krebs gestorben. Ah, mais mets-toi à jeûner, et puis arrête quoi. Mais hör auf rumzueiern und fang an mit Fasten. Mets-toi à l'action dans le repos. C'est quand même quelque chose de paradoxal. Fang an zu handeln, indem du dich ausruhst.
Ja? Es ist ein bisschen paradox. Ne? Fang an, mach was, indem du eben nichts machst. Paradox, aber so ist es eben. Ne? Eh bien, le jeûne, c'est ça. Le jeûne, c'est le repos. Repos mental, repos physique, si possible. Körperliche Ruhe, mentale Ruhe. Et plus le repos sera accentué, plus ceci aura lieu. Und je intensiver diese Ruhephase ist, desto mehr fangen eben diese Sachen, diese Ausscheidung von Abbauprodukten und Regenerierung, desto mehr fängt das eben an. Ne? C'est-à-dire que si tu jeûnes simplement au niveau alimentaire, que tu ne manges pas, ben, tu vas avoir un niveau de repos qui va être ici. Also wenn du das Fasten nur auf einer Nahrungsebene machst, dann hast du eben so ein Niveau von Regenerierung und Anabolismus, Aufbau. Si tu ne manges pas et que tu ne bois pas, par exemple dans le jeûne sec, on va y revenir, ben, ton niveau de repos sera là. Und wenn du jetzt nichts isst und auch nichts trinkst, also Trockenfasten, darauf kommen wir nochmal zurück, dann ist eben dein Erholungsniveau hier. Si tu ne manges pas, tu ne bois pas et tu cultives la confiance et la paix mentale, tu seras là. Wenn du nichts isst, nichts trinkst und wenn du außerdem noch dir mentale Ruhe gönnst und es kultivierst, dann ist dein Erholungsniveau noch höher. Tu rajoutes l'inaction physique, le repos physique, tu seras là. Und wenn du dann noch auf körperlicher Ebene dich erholst und nichts machst, dann erholst du dich noch intensiver. Et à ce moment-là, tu favoriseras au maximum quoi? Anabolisme, élimination des déchets, régénération et Und in der Zeit passiert eben das alles hier, ne? Diese ganzen, was der Parasympathikus für den Körper macht, die Regenerierung, système nerveux die Heilung. parasympathique. D'ailleurs, quand tu te mets au repos et quand tu jeûnes, il y a un phénomène qui se passe dans le corps qu'on appelle autophagie. Tu peux faire des recherches sur ce terme-là, AUTO. Ja, übrigens, wenn man das macht, ja, wenn man fastet und sich in die Ruhephase begibt, dann passiert was auf Französisch Autophagie heißt. Auf Deutsch heißt es Autophagozytose. Zytose ist die Zellzersetzung. Autophage kommt von Essen. Ja, die Lotophagen, das sind die Lotus gegessen haben. Und Autophage, Auto halt selbst essen. Also die Selbstzersetzung, das Selbstessen von eigenen Zellen. PHAGI. Müsste man nachgucken auf Wikipedia. Ne? Autophagozytose, AUTOPHAGOZYTOSE. Autophagie. D'ailleurs, il y a eu le prix Nobel de médecine qui a été décerné, je crois, en 2016 à un Japonais qui a montré. 2016 wurde übrigens der Medizinnobelpreis an einen Japaner gegeben, der darüber geforscht hat, der darin geforscht hat. Que l'empêchement des processus autophagiques à l'échelle du cerveau. Der gesagt hat oder der bewiesen hat, dass wenn man diese Autophagozytose verhindert auf einer neuronalen Ebene, dass das die Ursache ist für die ganzen neurodegenerativen Krankheiten wie Alzheimer, Parkinson oder Chorea Huntington und so. Était le lit de toutes les maladies neurodégénératives. Alors, il prenait le truc à l'envers d'une certaine manière, il disait notre société, Also er hat das so ein bisschen von der anderen Seite aufgerollt. Ja? Er hat gesagt, halt, dass unsere Gesellschaft, notre mode de vie actuellement ne permet pas d'avoir des périodes d'auto. Unsere Lebensweise erlaubt uns halt nicht, so eine Phasen von Autophagozytose zu haben, unserem Körper sowas zu gönnen. Les périodes d'autophagie, ce sont des périodes de repos. Also so eine Perioden, so eine Erholungsphasen, ja, so eine Ruhephasen. Ne permet pas d'avoir des périodes d'autophagie suffisantes au cours de notre vie. Nicht genug solche Ruhephasen, wo Autophagozytose stattfinden kann auf einer neuronalen Ebene während unseres ganzen Lebens, ja, und so sammelt sich das dann an. Ce qui fait qu'on voit apparaître des maladies neurodégénératives qui sont simplement liées à Und so sieht man dann, so entstehen halt so eine neurodegenerativen Krankheiten. Activation de ce mode de nettoyage. Le corps se nettoie tout. Weil der Körper sich eben nicht reinigen konnte. Ne? Also auch auf neuronaler Ebene konnte die schlechten alten Zellen konnten nicht eliminiert werden. Seul, souvent on dit, ouais, qu'est-ce qu'il faut pour que je nettoie le corps? J'ai dit, mais t'as rien. Also wir überlegen uns halt immer, ne, was kann ich machen, um meinen Körper zu reinigen? Ja, aber es gibt eben nichts zu tun. Ne? Einfach nichts tun, das ist das Geheimnis. Rien à faire. Tu peux soutenir les émonctoires.
Ja, man kann die Ausscheidungsorgane unterstützen. Ne? Also es gibt da ein paar Sachen, ne? Dass die Ausscheidung leichter vonstatten geht. Oui, d'accord. Mais avant tout, surtout, tu lui fiches la paix. Aber die Hauptsache, das Wichtigste ist eben, du lässt ihn in Ruhe, du lässt ihn in Frieden, den Körper. Tu le laisses travailler. Et Du lässt ihn arbeiten. chaque fois que tu es dans l'action, dans l'inquiétude, dans l'activité, qu'elle soit Und jedes Mal, wenn du halt aktiv bist und wenn du dich beunruhigst, wenn du dir Sorgen machst, physique ou mentale, tu empêches körperlich oder mental, geistig, le corps de travailler. dann behinderst du den Körper an seiner Arbeit. Ja? Du hinderst ihn daran, zu arbeiten und sich zu reinigen. Das macht er automatisch, wenn du ihn nicht daran hinderst. Tu empêches à la merveille du vivant qui est déposée en toi, qui est Du hinderst das Wunder des Lebens, welches in dir ist und in dir wirksam ist, du behinderst das. à l'intérieur de toi, et de toi aussi, même toi qui te crois HS. Und übrigens in dir auch, ja? Also selbst du derjenige, der glaubt, ich bin im Arsch, ich bin kaputt, auch in dir ist das drin. Ne? De toi aussi, mais tu empêches à cette merveille du corps de se mettre à l'action. Du hinderst dieses körperliche Wunder, dieses lebendige Wunder in Aktion zu treten. Et c'est pour ça que le jeûne est aussi important. Le jeûne, c'est le mode repos. Und deswegen ist Fasten so wichtig. Fasten ist eben Ruhephase. Le mode repos, c'est le mode de nettoyage, c'est le mode détoxification, c'est le mode Ruhephase, Entgiftungsphase, Erholungsphase, Regenerierungsphase. autophagie. Et cette autophagie dont je vous parlais, elle a quelque chose Autophagozytosephase. Und jetzt nochmal ein kleines Detail dazu, also ein bisschen spezifizierter. d'extraordinaire. Cette autophagie, c'est la capacité du corps à se nourrir de lui-même. Parce Ja, das ist nämlich die Möglichkeit des Körpers, dass er sich von sich selbst ernähren kann. qu'en jeûne, on dit souvent, mais le corps ne mange pas, on ne mange pas. Mais Im Fasten sagt man oft, ja, der Körper, also man isst nichts, ja. attends, tu ne peux pas ne pas alimenter tes Aber du kannst nicht deine Zellen, deine eigenen Zellen, die brauchen ja Energie, ne? Also cellules. Tes cellules sont alimentées en permanence. ja, aber mach dir keine Sorgen, ne? Also die sind ständig versorgt. Also die Zellen, die sind versorgt, auch wenn man nichts isst. Il leur faut du sucre en permanence. Mais Die brauchen ständig Zucker, brauchen ständig Energiezufuhr. ce sucre, au lieu de venir de l'extérieur, de l'alimentation que tu vas prendre par l'extérieur, ça va venir de l'intérieur. Aber dieser Zucker, anstatt von außen zugeführt zu werden, der kommt eben diesmal von innen beim Fasten. Et quand le corps se nourrit de l'intérieur, il ne se nourrit pas au hasard. Il va Und wenn der Körper sich von innen raus ernährt, versorgt, dann ist es nicht zufällig, dann passiert es nicht zufällig, er nimmt nicht irgendwas, commencer d'abord à venir se nourrir des tissus, des organes et des glandes qui sont les plus dégénérés, les plus vitaux. sondern er versorgt sich zuerst dort, wo es in den Organen, in den Stoffen, in den Geweben, in den Zellen, die eben am krankesten sind. Ici, il va venir consommer ce qui est mauvais, pourri en toi, Das, was schlecht ist, das, was alt ist, das, was degeneriert ist, was vergammelt ist, ja, was vergiftet ist, das wird er als erstes benutzen, um das abzubauen, um sich davon zu ernähren und um neue Sachen aufzubauen. inadéquat en toi, pour venir nourrir le meilleur. Das, was nicht mehr angepasst ist, er wird das benutzen, um das, das Beste, was da ist, um das zu ernähren und um zu versorgen. T'imagines, c'est pas qu'au niveau physique c'est valable, c'est au niveau global, c'est très symbolique. Ja, jetzt stell dir mal vor, das ist nicht nur auf körperlicher Ebene gültig, dieses Prinzip, sondern auch auf globaler Ebene, also auf allgemeiner Ebene. Und das ist sehr symbolisch. Dans le jeûne, tu vas consommer ce qui est le plus inadapté en toi, Beim Fasten wirst du das konsumieren, was am wenigsten angepasst ist an dich, was am wenigsten zu dir passt, pour venir nourrir le meilleur. um das zu versorgen, was am besten ist. Et c'est cette expérience-là que je vous propose durant cette semaine, sans aucune méthode, sans Und das ist es, was ich euch anbiete während dieser Woche, ohne irgendeine krasse Methode, aucun moyen, sans aucun engagement financier, sans ohne irgendein krasses Mittel oder ohne irgendein ein finanzielles Engagement, also ohne sich finanziell irgendwie irgendwas reinzustürzen. aucun protocole, sans aucun... Simplement de vous mettre au mode Ohne Protokoll, ohne straffe Anleitung. repos Einfach et nur Ruhe. d'accepter, de considérer que dans le mode repos, le meilleur de vous-même va être...
Und vielleicht mal zu akzeptieren, daran zu glauben oder das zumindest dem mal eine Chance zu geben, dass in diesem Ruhemodus, nourri par ce qui est le plus vicié. dass in diesem Ruhemodus das Beste in euch durch das Schlechte, durch das Alte, Vergiftete, Verpestete, dass das abgebaut wird und dass damit das Beste kultiviert wird und auch wächst. Das Schlechte wird konsumiert, das Gute wächst. Also auf einer symbolischen Ebene. Ne? So einfach soll das sein. Und das einfach mal zu glauben, zu vertrauen und zu probieren. Und mal gucken, was passiert. C'est pas une bonne nouvelle? Hey, ist das nicht eine gute Nachricht? Je vous souhaite une bonne régénération. Je vous souhaite surtout maintenant d'arrêter de gamberger et de vous mettre Also ich wünsche euch eine gute Regenerierung und vor allen Dingen von jetzt an dès à présent à expérimenter le jeûne. On va voir probiert das Fasten aus, macht die Erfahrung. la prochaine fois, jeûne court, jeûne long, les Das nächste Mal sehen wir dann Langzeitfasten und Kurzzeitfasten. petites différences. À qui ça s'adresse? On va voir que c'est Der Unterschied und was ist für wen. Ja? deux modes radicalement différents. Das sind zwei Funktionsweisen, die sehr, sehr unterschiedlich sind, radikal unterschiedlich. Qui sont tous les deux extrêmement vertueux, Beide sind sehr wertvoll und gewinnbringend. qu'il n'y a pas de trop petit jeûne, il n'y a pas Es gibt nicht zu viel Kurzzeitfasten. de jeûne qui ne soit pas un jeûne. Tout le Es gibt kein Fasten, was kein Fasten ist. monde peut jeûner, absolument tout le monde peut jeûner Absolut jeder kann fasten, à sa juste mesure, auf seinem Niveau. parce que l'adaptation à la personne est ultra importante. Das ist sehr, sehr wichtig, dass die Methode oder die Art von Fasten angepasst ist an die Person. Das ist wichtig. Et on va voir, selon vos finalités, quel choix vous pouvez faire. Und wir werden sehen, je nach euren Zielen und Interessen, welche Wahl getroffen sein sollte. Kurzzeitfasten, Langzeitfasten, Trockenfasten, Wasserfasten. Avec le plus de pertinence. Mit der höchstmöglichsten Relevanz für euch individuell. Pour faire un choix éclairé. Je vous souhaite une bonne régénération, je vous souhaite un bon jeûne, je vous souhaite une bonne abstinence. Ich wünsche euch eine gute Regenerierung, ich wünsche euch ein gutes Fasten, ich wünsche euch eine gute Abstinenz Et un bon repos. und eine gute